die Gesellschaft im Allgemeinen. Die Sonne geht schon auf. Also es ist jetzt kurz vor 5. Um 4:30 Uhr hat unser Wecker geklingelt. Ich bin noch nicht wach. Oh. Es geht in die Bretagne. We played hide and seek for hours, raised our shadows among the vines. So offshore, playful and free, without a care in the world. I was one rich little girl, daydreamer, kidnap me, take me back, all the way back to them days. Running around in a gown and a crown, barefoot. No mistake ever kept me late. We spent summers catching fireflies and winters on our skates. One big smile across my face. We used to dance our way to church on Sunday. Mama set the pace. Daydreamer, kidnap me, take me back, all the way back to them days. Running around in a gown and a crown. Ja, willkommen zurück in der Bretagne. Das ist der erste Teil von 2 Vlogs aus dem letzten Sommer. Und in dem hier ist ein bisschen mehr die Funsies und das Leben und irgendwie Aktivitäten, die wir gemacht haben. Und der zweite Teil wird dann primär ein Gartenvideo sein, mit den Projekten, die wir so gemacht haben und Updates zu den anderen Projekten, die ihr so bei mir auf dem Kanal gesehen habt. Aber das wäre jetzt zu lang gewesen, das alles in ein Video zu packen. Deshalb habe ich mir gedacht, ich teile das einfach auf 2 Videos auf. Nicht die Gesellschaft im Allgemeinen, sondern die akute. Grillmeister Lauri. Ja, ihr dürft Meister zu mir sagen. Meister G wegen Grill. Hast du da mal drüber geschrubbt? Nein, was hat wirklich genau. Machst du mit Tonaufnahmen? Da wäre ja peinlich. Natürlich ist der Ton da drauf.
Eigentlich war heute ein sehr sonniger Tag, aber jetzt ist es nicht mehr so sonnig und wir rechnen damit, dass es gleich anfängt zu regnen. Aber wir sind in einem mega schönen Garten. Wir werden die Tage hier aber nochmal hinkommen, weil hier eigentlich noch so ein Café ist in der Wassermühle. Was aber heute geschlossen hat. Wir haben den einen Tag erwischt, wo es geschlossen hat. Zeit angegeben. Und Zeit ist, kann man Meinst du, die Kamera wird ein bisschen genutzt bei dir? voll. Oh no. Jetzt kurz mein Buch hören kann. Vielleicht mache ich das auch nicht. Ehrlich gesagt keine Ahnung, wie gut das jetzt geht. Gott. Mega, look at this. Oh. Also zu filmen, aber insgesamt ist es eigentlich relativ egal. Oh. Ich glaube, Baby. Das Umdingsen wahrscheinlich. Aber ich muss einmal ein bisschen mit der Größe dieser Blätter rumrufen, weil es ist unfassbar geil.
von Rhabarbara. Aus Rhabarberas Barbari, der Rhabarbaba. der war. Warte, hatte du da? Wir haben endlich einen neuen Rasenmäher-Traktor. Der alte hatte wirklich den Geist aufgegeben. Der war nicht mehr zu reparieren. Und jetzt haben wir endlich einen funktionierenden, der hier voll getankt wird. Und der aber jede Menge Sicherheitsfeatures hat, so wie neue Trecker das irgendwie so haben. Und das sorgt dafür, dass ich zum Beispiel nicht so gut damit fahren kann, weil ich nicht schwer genug bin dafür, dass er erkennt, dass jemand drauf sitzt. Und er möchte natürlich nicht, dass er gefahren wird, ohne dass jemand drauf sitzt. Und die Shenanigans, die damit zu tun haben, werdet ihr später noch sehen. Auf jeden Fall ist es jetzt richtig, richtig convenient damit, das Grundstück zu mähen. Und hier seht ihr auch mal unseren Kompost in Action, den wir letztes Mal gebaut haben. Und zwar kann man da rückwärts einfach so reinfahren und dann den ganzen Grasschnitt da abladen, falls man nicht mit der Mulchfunktion gemäht hat. Und ihr seht auch, wie voll der komplette Kompost jetzt schon ist. Also den haben wir auf jeden Fall richtig gut benutzt. Das stimmt wohl. Mark Boston, okay? Digga, Mark Boston. Wo machst du dir den Kopf? Wovor hast du Schiss? Was gibt's da zu kriebeln? Das ist echt ein starkes Brot für dich. Sorry. Weil das ja gar nicht möglich. Das ist ja auch richtig wild da im Hintergrund. Das ist insane groß, der ganze Spaß. Das ist halt richtig schön aus der Hand. Ja, das ist was da. Okay, aber spannend. Ja. Erklär doch mal die Story fürs Interview. Why would you do this? Also damals in der Biskaya habe ich Stopp! Ich film grad! Stoppi, stoppi! Ich bin auch schockiert. Ich fühle mich beobachtet. Erzähl die Story jetzt, Opa. was? Erzähl mal die Geschichte. Willkommen. Bitte? Ich habe so viele Geschichten in meinem langen Leben schon erlebt. Ich film noch gleich. Schützt dich vor gar nichts. Was? Ich? Voila! Schön! Niemand darf Musik machen. Ich mach Musik, kein Problem. 65 Songs und es geht noch weiter. Oh, Kato! Max, kannst du Katze filmen? Das ist falsch. Mauzi, Maus, Maus. Warum ist alles so schwarz-weiß in deiner Kamera? Hast du schwarz-weiß eingestellt? Schneid den Ton hier rein. Weil ich direkt Kilo Bier. Mein Gott. Guck mal. Digga, Vlog. Darf ich auch mal was machen? Ja, darfst du. Komm mal. Moin, meine spritzigen Freunde, wir sind heute unterwegs im Bretagne-Haus. Gang, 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 Shit. Mit Tabea.
scheißegal. Das sind Adlibs, die waren intern gedacht. Egal, aber jetzt. Mit Geschmack. Hey, das kenn ich Tu's sogar. in Woher die kenn ich das? Mische. Digga, ich kack ab. Gar nirgendwoher. Unreleased Kospier-Tracks. Kaliskaya mit Geschmack. Beste Mische, Digga, ich kack ab. Häng mit meinen Brüdern so wie Tick, Trick und Track. Noch ein Cup, weiß ich nicht, ob ich das pack. Pass auf. Ich hasse diese Scheiße. Toll, wie du das machst, Tabea. Ich find's Ja, super. wow, finde ich auch. Bin zu leicht für die Kacke. Muss ich erst in den Sitz fallen oder erst? Gleichzeitig. Nimm den Ziegelstein, nimm den Ziegelstein. So. Jetzt mal ging's doch. Versuch's mal mit deiner Ruhigtechnik. Ja, habe ich eben die ganze Zeit versucht, aber es ging nicht. Ja, das ist immer noch. Du musst auch nicht ganz zurückdrehen übrigens. So ein grandioses Feature. Das ist der Sicherheitsdings. Ey. Ey, wir auch noch fahren. Was für einparken. Musst du weiter filmen. Ich fahr auch noch eine Runde. Gib Bruder. Fresh! Ich will auch noch fahren. Ah! Ja, da hätte ich ja gar nicht einparken müssen. Joa. Make a fence! Ganz groß. Warte. Groß. You can do it. Willst du mal kurz da bitte dran? Letzter Abend. Ich habe schon das ein oder andere Bier getrunken. Wie man vielleicht gemerkt hat. Actually gar nicht für uns der letzte Abend, sondern unsere Freunde fahren heute nach Hause. Aber deswegen sind letzte Abend Vibes. Eigentlich wollten wir heute auf den Festnos gehen. But we didn't, as you can see. Weil wir den ganzen Tag unterwegs waren und es ist ein bisschen Matsch gewesen. Aber dafür gibt es das Lagerfeuer. Kamera. Du sitzt tatsächlich ziemlich im Rauch. Das ist gar nicht im Rauch. I think you are in denial.
bin in der Bretagne. Das klingt nicht richtig. Warte, das macht immer alles richtig. Wir haben immer noch keinen Capodaster leider. Ah damn, das wäre echt mal eine Anschaffung wert hier. Ja. Denn? Plektrum? Nee, Capodaster. Dass wir das so, Ach so, dass das transponieren klemmt. können. Ja, auf den zweiten Ich kann einfach halten. Bund. Ja, wenn du möchtest, halt mal hier in dem Bund. Okay. Geht das, dass man alle Seiten so erwischt? Ja, okay. Funktioniert das? Ja. Kratzt halt auf. Nur fürs Meme, nicht weil du es wirklich spielen würdest. Das wäre Wonderwall. Ja los, ich kann den Text nicht. Also ich muss hier ablesen alles. Ich bin nicht so gebildet. Möchtest du mit dem Intro? Nee. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Ja, sorry, warte. Back in the ones on the street that fire in your heart is out. I'm sure you've had it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Das ist der falsche Akkord, Digga. War nicht ready für den Part? Der Akkord. Okay. And all the roads we had to walk are winding, and all the lights that lead us there are blinding. Ja, das ist There are falsch. many things Ja, that warte. I would like to say to you, but I don't know how. 'Cause maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. Today is gonna be the day that I never go back to you. Digga, ich spiele. By now you should have somehow realized what you're not to do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Das geht auch noch mal. Achso. And all the roads that lead you there were winding, and all the lights that light the way are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. But I don't know how. Said maybe, I'm gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. Sorry. Dann kommt's nochmal, ne? Boah, mein Bein verbrennt einfach gerade. Ja, ich bin da wirklich mit diesem Lied. Lass ein anderes Lied spielen. Ja, bitte lass uns Eins, wo was ich spielen, was wir halbwegs die Noten kenne. Kannst auch was Cooles spielen. Du kannst auch was vernünftig spielen, Digga. Du Schwanz. Stimmt, ist auf der Aufnahme die ganze Zeit drauf, wie ich fixe. Save me after all. You're my wonderwall. Noch 1%. Oh no, no, no. Ja. Das ist schlecht. Oh, what happened?
Ah, das ist